Gelesen aus 365 mal Er von Wilhelm Busch, 18. Mai Der deinen Mund fröhlich macht und du wieder jung wirst wie ein Adler, Psalm 103, Vers 5 Es ist wirklich seltsam, welch eine Furcht unser Herz hat, sich ganz Gott zu eigen zu geben. Frag nur einmal die Menschen, was sie davon halten. Sie werden antworten, wenn ich mich ganz und gar Gott übergebe, dann käme ich mir hervor, als wenn ich aus dem hellen, bunten Leben in einen dunklen Keller gehen müsste. Ganz Gott gehören, das muss doch ein trübseliges Leben sein. Ja, so denkt unser Herz. Aber nun fragt einmal jemanden, der den Schritt gewagt und sein Leben ganz Gott übergeben hat. Der wird euch antworten, umgekehrt ist es. Ehe ich Gott gehörte, lebte ich wie in einem dunklen Keller. Aber eines Tages traf an mein Ohr die Stimme des Heilands, den Gott gesandt hat, des Herrn Jesus. Ich folgte dieser Stimme. Und da war es, als komme ich aus dem dunklen Keller in den hellen Sonnenschein der Liebe und Gnade Gottes. Mir war, als dürfte ich aus einem kalten Keller in einen strahlenden Frühlingstag springen. So hat es der Dichter unseres Psalmes auch erlebt, der deinen Mund fröhlich macht und du wieder jung wirst wie ein Adler. Man kann diese schönen Worte nicht im Einzelnen ausdeuten. Es wäre, als wenn man eine Blume zerpflücke. Hier ist eine Welle, die genau die Antenne unseres armen Herzens trifft. So möchten wir auch erfüllt werden mit der Freude Gottes. Nun, es ist alles für uns bereit, seitdem der Sohn Gottes am Kreuz für uns starb und als der von den Toten Auferstandene uns ruft. Herr Jesus, wir sind im Dunkeln und im Schatten des Todes. Freude, Meister, lass uns an der Freude teilhaben. Amen. Ich kann dir deinen Weg zum ewigen Leben gerne zeigen, aber klingeln musst du schon selbst. Jesus wartet auf dich. Sprich mit ihm im Gebet und lade Jesus in dein Leben ein. Du wirst sehen, er wird dir antworten. Herzlichen Dank für dein Abo, deinen Daumen hoch und deinen Kommentar. Teile gerne meine Videos, somit erfahren mehr Menschen von Gott. Weitere Informationen findest du in der Infobox unterhalb vom Video. Jesus Christus segne dich. Jesus Christus segne dich. Amen. Vielen Dank.